Goedemorgen, Lebenswasserkioak. Welkom thuis. Ik wil gleich de eerste ondervangen met de bekommerking. April den 9. haben wir uns nächster Tolfast geplant. So, wenn du auch Glauben hast an Jesus Christus, aber du hast ihn noch nicht getauft lohnen, dann ist das die nächste Stopp, wo die Kurs nehmen. Hier bei Lebenswasser sagen wir Glauben, Taufen und Anwassen. Und so, wenn die darüber interessieren, die Taufen zu lohnen an April den 9., dann freuen wir dich in die Information der Schule, und die abschreiben für Taufast. April den 1. von Klock 8 bis morgens bis Klock 3 Uhr Mittag wird eine Gelegenheit sein für die, den Blut zu geben. Jeder muss hier in unserer Umgebung Menschen fehlt daran Blut und das ist eine Gelegenheit, in dieser Umgebung zu haben. Und so das geht durch das Healing Hands Laboratorium und so weiter, dass April den 1. wenn die darüber interessieren, Part anzunehmen und den Blut geben, dann freuen wir dich die Information, die du hast und du kannst dir ein Papier holen mit all den Informationen dazu. Ich will gleich nicht alle gedacht haben, wir sind an unserem Mad von unseren großen Klassen. Und so jeder Tag nach Klock 7 Uhr hier bei Lebenswasserkioak, dass die eingeladen Route kommt zu einer von 2 Klassen. Und so eine Klasse wird gelehrt worden von Pastor John Wohl, er lehrt der kleine Geschichte. Und die zweite Klasse wird gelehrt worden von Pastor Jacob und Christy Cornelson und dann Anna Friesen. Und die Klasse nennt sich Durch den Sturm von Weidel. Und so ich will die einladen, rüberzukommen, da nach Klock 7 Uhr und nehmen Part an eine von diesen 2 Klassen. April den 2. haben wir unsere nächste Vision-Klasse geplant. Die Vision-Klasse für alle, wo wir gleich mehr Informationen haben von Lebenswasser aus der Kirche, wo wir glauben und wo wir schaffen. Die Vision-Klasse für so, wo wir gleich eine Mithelfer zu werden. Und die Vision-Klasse für so, wo wir gleich ein Glied zu werden, hier bei Lebenswasserkioak. Und ich will die besonders mutig sprechen, wenn die interessieren, ein Glied zu werden, unsere nächste Gliederschaft-Abnehmung wird April den 30. sein. Und so, wenn du noch nicht hast die Vision-Klasse durchgenommen, dann will ich die mutig sprechen, schreib die ab in den Information-Dash für die Vision-Klasse April den 2. dass die reut bist für April den 30. von unserer Gliederschaft-Abnehmung. Morgen, Klock 7 Uhr hier bei Lebenswasserkioak, haben wir uns nächste 1929 Uhr geplant. Und so ist die Nummer sein, dass das für alle zwischen 19 und 29 Jahren. Und dann, dass du befreit bist, noch nicht befreit bist, solange du noch nicht Kinder hast, dann wirst du eingeladen, zurückzukommen. Und so weiter, da wird morgen Klock 7 Uhr sein, hier bei Lebenswasserkioak. Lebenswasser-Jugend will alle Jugendlichen einladen zum Theme Night, morgens den 19. Klock 7 Uhr hier bei Lebenswasserkioak. Und so das für alle zwischen 13 und 18 Jahren. Und so, wenn du was mehr Informationen haben von der Theme Night, dann freue ich mich, dass die Lebenswasser-Jugend sehen das auf Instagram und Facebook und du kannst die mehr Informationen finden. Morgens den 29. hier bei Lebenswasserkioak, weil die Lebenswasser-Jugend Jugendlehrer alle Eltern einladen, die Jugendliche haben, rüberzukommen zum Parent Info Night. Und so das wird eine Gelegenheit sein für ihn, das Eltern, die Jugendlehrer zu treffen und Fragen zu stellen. Sie wollen ihnen besser erklären, wo das Jugendprogramm schaffen hat, die wird ihnen Informationen geben. Und so ich will die einladen, wenn du Kinder hast zwischen 13 und 18 Jahren, dann komm rüber, morgens den 29. für Lebenswasser-Jugend Parent Info Night. Und dann zuletzt, morgens den 26. Klock 6 Uhr, hier bei Lebenswasserkioak, da wir uns nächsten Mithelfer-Abend haben. Und so, wenn du ein Mithelfer bist, hier bei Lebenswasserkioak, dann bist du eingeladen, zurückzukommen. Wir wollen ein guter Abend sein und die wirst du nicht vermissen. Und so, wenn du ein Mithelfer bist und du hast eine Familie, eine Frau und Kinder, die sind auch eingeladen, zurückzukommen, so war das morgens den 26. Klock 6 Uhr. Das sind alle Bemerkungen für dieses Werk. Dankeschön für die Anhören. Good morning, Chuck. Dat is zo goed. Vandaar waren alle top hier te zijn. En vandaar is nog waar een gelegenheid zum Gott aanbidden. En ik weet, bij velen ons dan niet allemaal nog. We hebben vielleicht een zware week van hingen ons. Oder das nächste Werk, was dort kommt, scheint uns so schwierig, wegen was einmal wie weit dort ab uns kleiner ist. Oder uns Hort hat was schworet und was trüget, muss durchgehen. Aber wer wir Gott loben preisen. Hij is allemaal goed, hij is allemaal het weet om te bidden. Want wie wil ik niet hebt in den vrede van mijn neemt, zegt daar kan ik uur te zien. Dan kijk die door, dan kijk die door. Want ik stem voor de keer, lustig stem naast van ons.
geef mij kracht. Ik ken niemand op, ik ken niemand op. Nicht hält mich träg von din Preis. Die Freude in dem Horn, die Freude in dem Horn, die Freude in dem Horn, geef mij kraft. Ich ken niemand op, ich ken niemand op. Nicht hält mich träg von din Preis. Ich freu mich im Horn, ich freu mich im Horn. Ich tanze in die Schönheit und Jolen am Ernst von mir. Ich freu mich im Horn, ich freu mich im Horn. Ich sing von Vogel zu was, Wara in Wara singen. Ich sing von Vogel zu was, Wara in Wara singen. Ich sing von Vogel zu was, Wara in Wara singen. Die singen mich heuer Scout. Heu ist so wundervoll. Weil wir haben uns anbeten, heu nimmt alle, wo ihr wart. Sieh nicht nur, dass du jeder da freut für dich. Wer brengt die Kraft von dort diestre Leben? Wem's Leib ist kraftig, in so viel starker, kann ich vom Himmel heu selber holen. Wer dreht die Welt mit größter Ohnmacht? Wir sind benommen, erstaunt von Wunder, kann ich in Herrlichkeit heu selber holen. Dit's wundervoll nur, dir das Verstand geläut. Mein Spine steht du an, dort du mein Kriegszeit triffst. Ja, ich die Leben hab, nur ich nie frei kann sein. Oh, Jesus, ich sing war, dort wo die Deutsch für mich. Wer bringt uns Trubel? Fragt in Ordnung. Die Wesen Kinder sind seinen Tochter. Dort hätte kann ich heu selber alles. Der vierte Land hat mit rechte Worte schien es die Sonne in Dache Herrlichkeit. Dort hätte kann ich heu selber alles. Dit's wundervoll nur, der das Verstand geläut. Nimm's mir nicht still du an, dort du mein Kriegszeit triffst. Ja, ich die Leben hab, dort ich nie frei kann sein. Oh, Jesus hat singbar, dort wo die Deutsch für mich. Gottes Lob heißt dort wir. Ons je wollt erkenn ich gewohnt durch groß. Gottes Lob heißt dort wir. Ons je wollt erkenn ich gewohnt durch groß. Gottes Lob heißt dort wir. Ons je wollt erkenn ich gewohnt durch groß. Gottes Lob heißt dort wird, heißt dort wird, das wundervolle Gnade.
dat du min krigsdag dröm. Jag är din leven här, då jag nu fri kon sein. Oh, Jesus sagt sing för, då var tid döjt för mig. Gott ist gut, amen. Ist wundervoll. Und wenn ich daran denke, dort seine Gnade hat meine Sinn bedacht. All meine Sinn bedacht. Und ich weiß, wo die wären. Dann kann ich nicht anders als vor ihm kommen und sagen, du bist gut. Du bist gut. So, wenn wir am Anbeten, er ist wirklich gut. Er hat uns. Unsere Sünden betont. Dann singt min Hort, min rara Gott, nu die, wo groß bist du, wo groß bist du. Dann singt min Hort, min rara Gott, nu die, wo groß bist du. Schackt Damen und Kiez, kann dort nicht verstehen. Dort Hai und Kiez, ganz ehrlich wir zu lieben, Hai bladen stark, Termine sind betrug. Dann singt min Hort, min Rat. Met door trompeiten schollen, neemt min naar huis. We vrouw min hart wordt zijn. Ik ben me door. En door moet voor min rara. En rook dan niet. Min God vergroot best u. Min hart, min rara God.
bitten doen. Dus er gaat een krieg aan in de wereld. En dat geeft mij zo'n grote vrede, dan te weten, dat den Gott, wat we aanbidden, dat is werkelijk een groter Gott. Hij is een groter Gott, een krachtvoller Gott. Wir sind in einem Krieg, nicht in physischen Krieg, aber einen geistlichen Krieg. Und wir fährten gegen den Feind. Und der Feind, der fährt drei. Er weiß, was er hat verloren. Alles, was er nicht noch drauf hat, das soll mehr Losers worden sein. Er braucht mehr, dass wir mit einem Taub verlieren. So, wir gehen raus und wir nehmen die Welt an, als Christen. Als Gläubige nehmen wir die Welt an in Jesus sein Namen. Wir gehen raus und wir rauben Menschen in Gott sein Recht an. Und das gewinnen die Recht an. Da muss ich denken an die Israeliten, wenn sie gingen und sie sollen das nie Land annehmen. Und sie nehmen Stadt an. Und kommen sie bei einer Stadt, und das ist Jericho, und sie kommen bei dieser an. Und Gott sagte ihnen, sie wollen diese Stadt annehmen. Aber man soll auch diese Stadt annehmen. Er sagt, dort jene Anbeter, fern vor der Armee, stellt die Hand in gute Krieg. Und sie gingen in den Krieg. Oh, sie gehen down. Sie sagt Gott, du nicht Glück in die Stadt ran nicht Glück in der Trübel, nein. Sie sagt, bet an in guter Raum. Und kick, was ich war down. Kick, was ich war down. Ich war diese Stadt annehmen. Und sie gehen, und sie fangen an, die Stadt ran zu gehen. Für eine Woche ein. Ich einmal. Und an den nächsten Tag war er, an den nächsten Tag war er, den nächsten Tag nach war er. Aber das zevende Mal ram, dann passiert eine Ändernis. För en ändernis ram mig. Det förgångenhet vart ni mät. Kom att en åpnet hårt, med gloven onvård, høj vart down. För en ändernis ram mig. Det förgångenhet vart ni mät. Kom att en åpnet hårt, med gloven onvård, høj vart down. Vi vandrar också in i kom, van dine Herrlichkeit sein. Wir beten wunderwarm passieren in Ladungsgeschichte. Jesus wagt uns Glauben ab, der jeder Zwiebel wagt. Wir singen herrlich, de Wände brechen durch. De Wände brechen durch. Vor jene Ändernis ram mig. Dort blir vart dag fangt unter bli. Die Ding vart vi dachten wir dort. Leben frisch open beten die. Wir vandrar uns in kom, van dine Herrlichkeit sein. Wir
der Weg. Und sie brechen nicht durch, wegen sie den Raum gehen. Aber wegen dem Gott, wem sie den anbeten. Wir beten nicht in Gott hier an. Wir beten in Kraftfallen Gott an. Wir wollen uns denken halten, zu wem wir singen. Lieren Oppe Foarm, til din högsta tjäning, till din prins von fred, till din levande lov, till din axel, till din axstöj, till din heligsta, till din vakbarhet till liv, Lieren Oppe Foarm, till din högsta tjäning, till din prins von fred, till din levande lov, till din axel, till din axstöj, till din heligsta, till din vakbarhet till livet. Vi vandrar omsorgen kom, van dine herlighet sein. Vi ber en wunderbaren Besieg in Radungsgeschichten. Jesus weig uns Glauben auf, brecht jeder Twivel wahr. Wir singen herrlich, de Weng, wir brechen durch. De Weng, wir brechen durch. De Weng, wir brechen durch. Weil wir Gott bloß anbeten. Gott, du bist groß. Wir kommen hier und mit Leuten vor dir und sehen bloß, du bist allmächtig. Und Gott, aber in dieser Anbetung, weil wir von dir und unsere Regierung abheben und die bloß fragen, dass die einfach sehen in uns Land, unsere Stadt, even unsere Kolonie hier, so unsere Vorsteher, was wir hier haben. Sie sind beneidigt und deine Weisheit. Und Gott, ich frage bloß, dass die den Charme von Weisheit, was immer haben, die was diese Kraft geben, um bloß die Dinge tun, was du uns so fehlen zu tun. Die rechte Dinge, so wollen sein können. Vater, Dankeschön. Dankeschön für Medansen, für uns Läden, für unsere Regierung Läden. Wir sind die Gott. Amen. Amen. Hey, ich kann dir Duel sagen, Gott, Marius, als die uns online kicken down, aber hier sind in der Kirche sind bloß willkommen, hier so mich freut, dass die Lebenswasserport von Jensen nach Marius gemerkt haben. A todos los de habla hispana o los que usan el servicio de traducción, lamento informarles que tuvimos una falla en nuestro sistema y no vamos a poder servirles con traducción el día de hoy y les pido una disculpa. Wir werden jetzt in Anbetung und wir sehen Gott, wie groß du bist. Vielleicht viele von ihnen, die sehen, was ihnen weiter oder mit was ihnen nicht gerade wissen. Und so, meine Frau ist, wo wird jetzt Anbetung? Jetzt uns geben in der Kirche, ist das Geld, was wir geben, jetzt dort auch als Anbetung. Da wir Gott anbeten mit dort, was wir geben. Jesus, der stand im Tempel und dann kijkt als die Menschen nur die Kirche kommen und dann so sie geben deuten. Und dann auf einmal sagt er zu seinen Jüngern, kijk mal die früh du, sag die früh du, sag die was die deut, die gibt bloß ein paar Cent. Aber dann sagt er, die früh, die deut anbeten. So die geben deut, dort wir anbeten und dort gefällt mir. Und dann ist meine Frau, da wir anbeten, wann wir geben da. Und wir sind noch einmal in der Kirche was, wo du so milljährig ist, wo du so geben dat. Wir sind noch einmal so was. Und aber meine Frau ist, je wie bloß wenn's, wir wollen die Lichter hier so in der Kirche anholen,
aber je wens, wir haben ein Hort von Anbetung. Als uns geben anbeten, oder als uns geben, so von je ein Vierbild kriegen. Some die kriegen ein Vierbild von hier sind da, sondern die kriegen ein Vierbild von 58 Peso. Alle 2 Monate. Und die wollen nicht 60 Peso tun, die wollen 58 Peso tun. Wenn ich in 2 Jahren 3000 Peso schon Vierbild tue, ich will 1000 Peso tun, nicht 2 Jahre 3000. In Ober, ich betue, krieg die Nummer, wo das ab das Vierbild sein wird. Warum? Weil ich will das Licht in mein Haus anholen. Unsere Servicios, unsere, all die Bilder, die wir in uns Haus kriegen, die werden wir leer holen. In Ober, wer wir uns geben leer holen, wer wir uns anbeten auch leer holen. Und ich glaube, das ist eine Frau, die wir uns kennen, Frauen. Wenn wir bloß das geben wollen, wir wollen ein Bild betonen in der Kirche, ich glaube, das ist arg. Ich glaube nicht, dass das ist, was Gott von uns will. Gott checkt nur ans Hart und er sagt, ich will anbeten. Kriegen don't uns dort mit ein paar Cent sein, aber wenn du gibst, er will haben, dass wir sollen anbeten. Und woran merkt mir das Denken? Woran habe ich diese Frauen, als wir haben für jeden anzubeten? Das ist unsere Nummer, das Menschen, die jeden ab in der Kirche. Und über die letzten Jahre uns geben, unsere Offerings, die gehen rauf. Und ich weiß nicht, was die dort wissen. Aber du sind ein paar Special Offerings angekommen, große Offerings in der Kirche. Wenn das nicht wegen da wäre, dann würde unsere Kirche nicht ran mit dort, was unsere Sonntagsmars nennt. Über die letzten 6 Monate all. Und das ist nicht bloß, wenn wir die Lichter anhalten, aber das ist, wir wollen Gott anbeten. Und meine Frau ist, habe ich abgehört mit Gott anbeten und wir sein Kirche aus bloß ein so ein Bild mehr aus dem Vierbild. Und so, ich will ihn bloß alle anladen. Ich will nur uns kicken, ich will nur mich kicken, kick du nur den Hort. Pastor John kann da so auch stehen, bei der so Jesus steht und kicken, wie viel die alle geben dann. Und aber der Trouble ist, dass er kann bloß ein Hort sein und das sind nicht. Er kann gar nicht sein, ich wird von Hort ich du geben da. Und so das haupt gar nicht. Das haupt, dass wir nur ans Hort kicken dann, da wir anbeten. Und ich will uns bis alle Mut merken und anladen, weil wir Gott anbeten auch mit uns geben. Hey, das nächste, mir jetzt scheint zu horchen, wenn Pastor John predigen hat. Er ist in der Reihe Botschaften von Gott, Leewen und Menschen, Deenen. Und er redet von einer Form. Und mir ist es ganz klar, dass Gott redet am, wenn er sich terreut merkt, dass die Botschaft Gott redet am. Und mein Gebet ist, dass Gott von der und Wort zu uns reden, wenn Pastor John wird predigen. Ein von den Seen, was wir haben, ist, dass wir waren in einer Form umgebend. Ich weiß gut, das sind allerhand Dinge, wo vielleicht über Grenzen kann, wenn es mit regnet oder so, aber durchschnittlich geredet, weil ich lieber in einer Gegend wohne, wo Farmerie ist, als ich in einer großen Stadt wohne. Und mir hat es scheint, dass nu war am meisten Zeit, dass die waren auf der Stadt nach vorne und die waren in der Sout in die Eden. Je doen dat met die hoopning dat dat wordt opgaan, dat wordt wassen, dat wordt naar aard brengen. En de eerste boodschap van deze reden is direct te zien dat dat farmerie wat de wereld fordert. Maar farmerie fordert niet de wereld anders als dat het was. En zo wanneer we denken, we zijn in God zijn vorm en we leggen ons beeld hier van farmerie. Dit is in werkelijkheid ons logo van geloven, wassen, deinen en buren. En vandaar wil we reden van wassen met alle. Wenn das sehr wichtig dass eine Art wassen, dass wenn der Art nicht was, oder die Apfel wassen nicht, oder die Business wassen nicht, dann weten wir, dass das schafft nicht sehr lang. Und so wie wir wollen haben, das soll wassen. So wenn ich wie hier zu Gott seine Wirtschaft, zu Gott seine Form, dann will er haben, wie sollen wassen. Von der will ich ein Bild bringen, das für viele von Ihnen ist sehr bekannt, ich habe das al fertig gebracht.
in mijn klassen. Ik zie zo'n mens, ik moet een ding zijn, verken, oder mis het klaren wat een ding zijn kan. En zo dit is het beeld wat ik van jou wil gebruiken. En weet je, in dit beeld, hier heb je twee engen. Hier is een persoon, die is dood in zin, die is getrouwd van God. Maar die komt in kriet, die neemt Jezus aan, oder dat wat Jezus gedaan heeft. En dan zegt God, dat hij heeft ons een gerechtigheid wat voor God jelig is. En dat is dit een. Door het waschen is een leven. Nou weet je, eenmaal vergelijk ik dit met een eigen. Some van jullie zijn bevrijd, some van jullie wel een jaar. Maar weet je, door weer maar een dag als Lorna en ik ons bevrieden. Dat kunnen we zeggen, dat is deze geloven zie door. We vallen in lijf, we leichten ons en dan willen we ons bevrieden. En anders wie het haast hadden den dag, dan wie onze stelling, die ging dan her. Nu weer we volkomen lied. En zo den dag wat we ons bevrieden, van dan weer we volkomen lied. Maar dan vangt het leven aan. En dan moeten we leren zo te leven dat het stemt met dit. En hier is dit zo. Wanneer we nu hier zijn, wanneer we bevrijd zijn, nu zie ik dood te alle andere vrouwen. Zij is dood te alle andere mannen. Dat meint niet dat we niet met die vertalen en niet met die te doen hebben. Dat meint ook niet mal dat er niet kunnen versuchung zijn van een andere persoon. Maar onze stelling is dat we zijn bevrijd, we hier in Toop. Maar in dit leren lied zijn, dus zijn we dood te alle andere mensen zo te zijn. En dat is een beetje een beeld van wat het schoof in ons geloven. We werden mal van God getrouwd, maar dan vallen we met God in leven. En we bevrieden ons zo te zijn met God, want dat staat kan zijn. We nemen dat in geloven aan en dan zegt God ons her. Nu hebben we een gerechtigheid, dat is voor God, jelig. En dan kun je meer ervaringen geven. Ik wil niet wegen tijdshalven, maar dat is wat de schrift ons leert, dat we een gerechtigheid wat voor God jelig is. Maar nu is het een leven. En in dit leven leer ik me nu zo te leven dat het met dit stemt. Dat is zeer, zeer wichtig dat we die bij eenja verstaan. Worin dat wichtig is, dat is, wenn du dit nicht verstehen kannst, dass du in Christus hast du eine Gerechtigkeit, was die von Gott gegeben ist. Das ist Gott sein Geschenk, das ist Gott seine Gnade. Wenn die dit nicht klar ist, dann versägst du hier durch Hand zu leben. Aber die kostet never. En dat is wat Christen vertwijfeld merkt, dat is wat de moedloos merkt, wenn wir checken naar onszelf en we zijn we lang niet volkomen wie zijn. Weet je, dit leven hier met mijn vrienden wordt veel beter schaffen, man zei, met volkomen weer. En zo denk je alle, niet? Van mijn eigen partner, maar weet je, we zijn alle gleich volkomen. Zo denk ik zo. Wenn mijn man niet zo vannig weer, dan wordt het hier beter schaffen. En zo, we zijn eenmaal in ons leven met Christus, er zijn een hele dingen, waar we met kämpfen. Ons Fleisch en de Geist, die kämpfen sich, aber wir haben eine Stellung, aber ons Wesen in Christus heeft te doen met dit leven, leren zo te leven, dat zich dat topliggend met dit. En zo dat zou ik van daar wel een beetje van reden, want we reden van Wesen. En ik wil van daar de ganze Rijmerbrief durchgaan, die waren hier, ik weet niet of die vastbaar met hadden of niet, maar anyway, nou, we waren hier niet met vastbaar blijven. Aber weet je, der Rijmerbrief ist in het Sonderbrief, wir wollen das lang nicht alle durchgehen, aber er fängt es dit an in Kapitel 1, Vers 18. Na, er hat gesagt in 16 und 17, dass ich schäme mich nicht mehr das Evangelium, wenn das hat die Kraft zum selig merken. Wort von den Menschen merkt das selig, und das ist, was er uns hier in die Wort vertelt. So, er sagte, das überall zu sein, wo Gott sein Ohr vom Himmel raufkommt, nu höre ich, was von der Wiede, er braucht über die Gottlosigkeit und Ungerechtigkeit von der Menschheit. So, die, wat aan de linkerzijde kriet zijn, dat is waar we zijn. We zijn gottloos, ongerecht, en we zijn zelfzuchtig. En zegt dat in ongerechtigheid de waarheid onderdrukken. Nou weet je, Paulus vangt hier aan in kapitel 1 van Rijmerbrief, en hij neemt een lange streep van zindelijke dingen op, dat is hoe de wereld is. Hij zegt wie dat zo staat, en wanneer ze God ook kennen, ze geven hem niet de eer als God en hebben hem niet gedankt. Ze geven zich in Erdenken, en dat is wat het immer jet in ons leven, ze geven zich met Erdenken, met verkeerde gedanken auf, zodat dat diestere en de onverstandig hart overhand neemt. Nou weet je, wanneer we de Rijmer eindlezen, dan redt hij door van afjatterie, hij redt van hoererie, allerhand zintelige, onmoralische dingen, hij redt van allerhand zintelige Leidenschaften.
Dinge, wo die Welt mit verwickelt ist. Wir wollen die nicht alle abnehmen von dir, aber der Punkt ist, dass das sind Menschen, die von Gott getrennt sind. Er sagt in Kapitel 1, dass Gott jäuft dir ab. Er sagt das wenn es 2 oder 3 Mal. Dort habe ich einmal so nachgecheckt, dass diese Art Menschen, die an die Dinge leben, so sind Aufjäterien, Hurerien und so weiter, Gott jäuft dir ab, so die wollen verloren gehen. Ich glaube nicht, dass das was er meint. Wenn wir wollen bei Kapitel 5 kommen, dann sind das dieselben Menschen von Kapitel 1, die in Kapitel 5 sind. Und dann beschreibt er ganz anders. Was ich glaube, was er meint, wenn Gott einen Menschen abjäft, das ist, dass er lässt ihn gehen in das sinnliche Leben, wo er sich gewählt bin zu leben. Warum sagen wir als Eltern, wenn wir Kinder haben, und die wachsen ab, und wenn die groß sind, und die Kind wählt sich, ganz rechter Weg anzuschlagen, alles, was die überbleibt, ist den gehen lassen. Du kannst ihn nicht bemannen, du kannst reden mit denen oder für ihn beten, aber die bleibt das nicht ewig aus den abgeben, sozusagen. Du lässt ihn gehen. Und das ist, was Gott mit der Menschheit tut. Der Mensch will sich gegen Gott zu leben, der Mensch will sich Gott zu sich zu stellen, Gott seine Wahrheit über sie zu sich zu schreiben, und dann lässt Gott die Menschheit Deib und Sinn versenken. Wir sehen das in der Welt von der, alle werden, wo wir handschicken. Einmal ist uns das meist nicht deutlich, wo die Menschen so schrecklich gottlos sind, als die sind. Wir sind nicht gleich aus dort. Und so das hat zu tun mit, dass Gott lässt den Mensch sich selbst nennen, sozusagen, oder einmal da untergruben. Und dann jetzt nur Kapitel 2, und dann redet er von der religiösen Person. Er sagt, jeder die andere Rechten haben keine Entschuldigung, die verdammen ihn selbst, weil sie kriegt dort tun, was die Rechten. Ich werde das Kapitel nicht ganz lesen, aber weißt du, der Paulus in der Zeit hat zu tun mit den Juden und den Heiden. Die Heiden, dort wären oft jüdische Menschen, die leben allerhand bei so Hurerien und so Dinge. Die Juden, sie wären selbstgereich. Die Juden wären religiös und sie schickten rauf auf die Heiden, mit denen können sie nicht mal eten, mit denen können sie nichts zu tun haben, weil dort wären die Weltmenschen, dort wären Heiden. Und so Paulus sagt, dass die Heiden, die sind gottlos, und die Juden sind selbstgerecht, und in denen sind korrekt so gottlos als die Heiden. Dann kommt er bei Kapitel 3 und sagt er so, dass dort geschrieben steht, du hast keiner, der gerecht ist, auch nicht einer. Nicht der Heid, auch nicht der Jude. Na, das ist wichtig für uns, wenn wir sind ohne religiöse Seed. Wir würden sagen, wir sind nicht Weltmenschen sozusagen, oder wir sind abgewachsen mit einer Wissenschaft von Gott. Wir sind abgewachsen mit, dass wir sind Beter, wir sind die Mennoniten und so. Das ist die Selbstgerechtigkeit, was die Juden haben, die haben wir in uns Volk auch. Als wir in Israel waren, zum Jahr 3, dann wäre mir das sehr interessant, dass wir in den Juden, wir legen uns nur sein, wo wir schaffen, aber auch religiös. Da wir ein Unterschied zwischen uns und Ernst. Da wir Ernst, es ist eine Mana zu sein, was von der Gruppe ist. Hier bei uns ist es eine Frühes. Wir sind auch mit Kläger, nicht so. Aber anyway, das ist ein Unterschied, aber doch das ganze Ding hat zu tun mit Religion und das hat bei uns auch. Und so wir können sehr leicht raufchecken auf die Welt und sagen, wir sind besser. Und wir haben nicht so eine Aufjäterien, wir leben nicht in so einer Dame-Hurerien-Stadion oder all diese simplen Dinge. Wir sind Mennoniten, wir sind besser. Weißt du was? Ohne Christus kannst du noch so religiös sein, noch so Schmack, alles krank angetragen, so sich dort gehört. Und jeder Sinne hat die Zeug gesagt, wenn du bloß Religion hast, dann bist du von Gott getrennt. Und so das ist ein sehr wichtiger Punkt, was wir mal klar haben. Und so drehen wir das Bild. In Kapitel 1, 2 und 3 von Römer beschreibt Paulus diese Person. Der Herr ist hier, der religiöse Jude ist hier. Und so wir sind tot in Sinn, tot in uns Verhältnis mit Gott. Wenn die Schrift das Wort tot braucht, in das Fall, Luther, wenn sagt, wir sind tot zu Sinn, dann redet von Verhältnis. Wir sind hier tot in uns Verhältnis mit Gott. Wir sind getrennt von Gott. Wir sind sozusagen in uns selbst. Aber diese Person kommt in Kreuz. Und die Person, die dreht sich weg von Sinn. Wir nennen das Buße. Die dreht sich weg von Sinn. Und die dreht sich nur Gott. Und die nimmt dort an, was Jesus am Kreuz tut. Dann sagt Gott, dass wir sterben zu das alte Leben. Wir sind begruft und stunden ab zu neues Leben. Und in das neue Leben gibt Gott uns eine Gerechtigkeit, was verantwortlich ist. Das ist die Stellung. Na, lass mich ein Ding sagen, das ist ein gefährliches Ding, was ich irgendwo sagen, aber das ist nach der Wahrheit, so sagt der Schrift, verstehst du.
En dat is dat mijn stelling in Christus en mijn wandel in Christus, dat zijn twee zijden van hetzelfde cent. En een andere weer, dat zijn verschillende dingen. Mijn stelling in Christus heeft met mijn geloven aan Jezus te doen. Dat heeft te doen met God zijn geschenk. Dat heeft te doen met God zijn genade. Hij zegt in 2 Korinther 4, vers 21, geloof ik, is het. Hij zegt dat hij moet den, die van keine zin was, Jezus, hij moet den te zien, zodat ik door Jezus nu kunnen gerechtigheid hebben wat voor God geldig is. En zo de schrift leert dat mij staat. We hebben een stelling. Weet je, God, hij is heilig, heilig, heilig. Du kannst nicht vor Gott stehen, wenn du ein Sünder bist. Du kannst nicht mit Gott top in Ewigkeit sein, wenn du ein Sünder bist. Du musst 100% vollkommen sein, aber wir wissen dort, wir sind Gott. Keiner von uns ist. Und so dort Gott sein Geschenk für dich in Christus. So du hast diese Gerechtigkeit, aber dann hast du ein Leben. Na, wir können sagen, die Mann dort im Krieg, die hat auch nicht viel Zeit im hier leben, aber ich und du haben. Wenn wir haben Jesus angenommen, wir leben hier und wir leben nicht von außen. Wir leben von außen in Gott seine Form sozusagen. Und dann in Römer 4, da fängt er an zu reden von Glauben. So er hat die Gottlose beschrieben, beides die Heiden und die Juden, das ist kein Gerechter. Dann sagt er, die Schrift sagt, und Abraham glaubt, und dort wird ihm aus seiner Gerechtigkeit angerechnet. So Abraham glaubt, er kam sozusagen und kriegt. Abraham glaubt nicht an Jesus. Jesus hat danach nicht gelebt auf dieser Erde. Abraham glaubt Gott. Aber Gott sagte Abraham, geh mal in ein anderes Land, dann ging er. Gott sagte Abraham, du wirst ihn sehen haben, dann bleibt er dort. Gott sagte Abraham, geh den Sehen opfern, und dann ging er. Und das ist Glauben. So Abraham glaubt Gott, und dann wird ihm dort angeschrieben, aus einer Gerechtigkeit. Und das ist ein sehr, sehr wichtiger Punkt, da wir da verstehen. Dass durch den Glauben an Jesus, Gott die Gerechtigkeit, was für Gott gellig ist. Wenn wir versuchen mit uns Wandel, und das will ich sagen, die Stellung in den Wandel sind zwei verschiedene Dinge. Wenn ich versuche mit meinem Wandel nochmal mich selbst bei hier anzuschaffen, das wo Mutlosigkeit im Christentum nennt. Das wo es nennt, dass wir uns selbst verdammen, wir haben immer Zweifel, wo ich das merken, wenn Jesus wird zurückkommen, wo ich dann noch Gutes zu tun habe, oder wo ich da rechte Kleidung habe, oder wo ich dann groß meine Sinn alle bekannt, like verschiedene Dinge. Ik heb lang nog met ons mannen niet het foutje geschafft, dat ik weet dat dit ganze Ding is de Kampf bij zeer, zeer veel mensen. En ze weten gleich ganz schnell, heeft God mij aangenomen oder nicht, oder zie ik, like wenn Jesus wordt terugkomt, wordt het dan toerekenen. En weet je wat ik die kan zeggen? Dat wordt 100% niemals toerekenen, never. En dan moeten we verstaan, dat is een geschenk van God. Aber wenn wir hier sind, nu werden wir von ihm leben. Und wo ich sage, das ist gefährlich, da ist, wenn ich kann so denken, okay, nu sehe ich in Christus, nu habe ich eine Gerechtigkeit, nu kann ich so leben, wie ich will. Und das wird so Menschen sein. Das wird sie dann auch sehen, Paulus in der Zeit. Und dann kommt Paulus bei Kapitel 5, er sagt, willst wir durch den Glauben gerecht geworden sind. Martin den sagt, willst wir durch den Glauben gerecht geworden sind. Nicht durch uns schrecklich schaffen, nicht wenn wir die rechte Kleidung haben, oder wenn wir Mennoniten sind, oder wenn wir besser sind in der Welt, aber durch den Glauben an Jesus Christus sind wir gerecht geworden, haben wir Frieden mit Gott. Und das Frieden mit Gott ist, was tausende Christen nicht haben, wenn sie das nicht verstehen können. Wir können nicht verstehen, dass wenn ich Glauben habe an Jesus, dann habe ich eine Gerechtigkeit und ich sehe jede Minute Reut, um Jesus zu begegnen. Even wenn ich was Rechtes zu tun. Na, wir wollen nicht in Sinn leben, aber wir wissen, dass wir sind Menschen. Und dann sagt er wieder, durch den uns der Weg aufging nur die Gnade, also durch Jesus, ging uns der Weg auf nur die Gnade, in der wir nicht stehen, und wir freuen uns in der Hoffnung, Gott seine Heiligkeit zu sein. So wir stehen nicht hier. Wir sind noch nicht Gott seine Heiligkeit, aber wir freuen uns so, wenn der Tag kommt, wo Jesus wird zurückkommen, und du bist frei zum Begegnen, wenn du in Christus bist. Wenn du dort fuhren kannst, du kannst dort leben, dann bei einmal bist du bereit, zum für Jesus leben. Mit der rechten Ursache. Na, weet je, wir können hier schrecklich sehr schaffen, zum noch mal sein durch Hand kommen, aber du wirst es nicht merken. Du wirst immer wieder voll, du wirst dich immer wieder fernnehmen, okay, nu wollte ich das nicht mehr tun, und dann morgen das war. Und das ist, wo schrecklich viele Christen leben, wenn wir das nicht verstehen können. Und so, meine Früher und ich, wir haben eine Stellung
als lied. Nu leven we door ben. En we leven zo dat het met dit stemt. En dat is het wozen in Christus. Dat we ons leren zo te leven, dat het met dit stemt. En dat meint dingen offline. Hier in mijn bevriede toestand ga ik dingen offline. Waar ik dan vielleicht uit als ik alleen weer. En ik ga me andere dingen moeten onttrekken. Zo is het ook in Christus. Like verschillende dingen. We kunnen een lange lijst van dingen opnemen. Wat Paulus ons alle zegt, wat we moeten opstaan. Maar dat zijn zo'n dingen maken als oorlog, Selbstgerechtigkeit, Aufgans en Anvergebung. Alle dingen. Die passen nu niet meer her. En zo we leren ons zo te leven. Dat het damit stemmt, wer wir sind. Paulus sagt zu den Galater, er sagt, wandelt im Geist, wenn es der Heilige Geist, was die Ware geboren hat, wandelt im Geist, dann wollt ihr dort nicht tun, was das Fleisch will. Und dann hat dann eine lange Strieb Dinge ab, was das Fleisch will. Alle haben die simpele Dinge, und das ist auch Aufjatterien, Hurerien, und dann Oeien, und alle haben so eine Dinge gemacht. En dan zegt hij, den Frucht zijn Jes, den Jes zijn Frucht, dat is leven, vrede, vrede, geduld, en goed gezond zijn, en geloven, en gelindigheid, en zelfbeheersing. Dat zijn dingen wat de Jes die heeft. En zo dat is wat hier nu ändern moet. Ik zie gewand voor mezelf leven, ik zie gewand in oorlog, ik zie gewand met te rechnen. We hebben niet tijd zum Römerbrief ganz sterk gaan, aber hij redt ook van, we zullen ons niet zelfs rechnen, we zullen Gott de Rache geven. Maar weet je, ik leg dat niet zo erwähnen. Ik leg, wanneer ik dat kan doen, wordt het rechter passeren. Maar wanneer ik mensen kan treden, wat hij meer van je doen dan jou. Maar nu Gott dat geven, weet je wat de trouble is? Gott wordt meteen, krijgt veel genoeg Hans met mij. En dat wil ik niet. Hij zal den zoveel even uren hebben, dat er wat voor levenstijd nu gaan. Zo denken we aan je man, niet? En zo, maar anyway, we Lieren Oppe Foarm. And that's really the time of it. We Lieren Oppe Foarm. And so, this soort, die Stellung in Christus en wandel in Christus, sind verschieden in dit leven. Nou, dat zal je niet misbruiken, met dit jetzt zo te misbruiken, aber dat is de waarheid. En wanneer ik kan verstaan wie ik in Christus zie, dan kan ik doen leven. Wanneer ik dat weet, ik kan verstaan dat nu zie ik mijn stellung als bevrijd, mijn stellung als ik mijn vrienden bevrijd, nu leer ik mijn stad te leven. Aber das sind zwei verschiedene Dinge. Das passiert sozusagen in zwei verschiedene Delen. Und so dann kommen wir bei Kapitel 6. Und dann sagt er, was soll wir dann sein? Soll wir beim Sinn bleiben, dass die Genot durch dich geraten wird? Na, weet je, hij heeft groot gezegd in Kapitel 4 van 1, hij heeft gezegd dat wo Sinn toeneemt, dan neemt Genot noch alle toe. En dan komt die idee doorheen aan, oké, wanneer dat zo is, dan werden we zingen. En dat is karakter wie eenmaal denken. Wanneer dat zo is, dat ik een stellung in Christus en dat God zijn geschenk, dat God zijn genoeg, dan kan je zo leven als ik wil. Ik heb deze stellung, ik geloof aan Jezus. En dat is wat sommige mensen denken. Dat is een oorzaak waarom sommige predikers zich niet willen dit te predigen. Because het is gefährlich. Da wir mal ein predigen, wat er zegt, ik wil ook gleich nog genoeg te predigen, maar dan vervleien me mijn mensen. Wanneer ik den niet meer gezegd predigen, hij wordt genoeg predigen, dan wat en weet je, zo denken we eenmaal. Maar dat is ganz aardig. Maar zo dachten de mensen Paulus in de titel. So, wenn dat zo is, dat we gaan, dat krijgen we grote zin is. Nou, weet je wat grote zin we? Dat we afjatterie, dat we alle hoererie, homoseksualiteit, al die dingen wat in kapitel 1 opnamen, al die dingen, door God zijn genoeg even. Nou, weet je, dat stukst een beetje bij ons eenmaal, because we würden, ja, God zijn genoeg, maar dat is allemaal voor die dingen waar ik verwikkeld zie. Nou, al die dingen van kapitel 1. Die persoon kan om geloven komen aan Jezus en dan reikt God zijn genoeg even. En zo dat is wat hij gezegd heeft, van de zin toeneemt, neemt genoeg nog alle toe. Oké, dan werden we zo zijn zin leven, zo kan dat er nog meer genoeg heeft. Dat is de dachten. En Paulus zegt dit. Op geen weg, wo zal we, dat we voor zin dood zijn, door wieder ben leven. Nou, dit is zo. Dat we voor de zin dood zijn. Dat we tot de zin dood zijn. Wo zal we in zin leven? Dat wat ik te alle andere vrouwen dood zie, wo zal ik met die andere vrouwen op leven? Dat is de punt hier. Dit meint niet dat zin mij niemals meer sozusagen aanbakt. Dat meint niet dat ik niet een verlangen heb naar zin. Dat meint niet dat dit dood hier, dat meint niet dat ik niet een verzoeking had zum zinnen.
Wat het meint is, ik heb me getrennt van het verhältnis van zin. Einmal brauche ich Israel als ein Beispiel, wenn das mir man sagt, Leewen dit beeld wat Israel, ze waren in Egypten, ze waren Skloven. En dan komt Elisa, dan komt Moses en leidt hem eruit en ze gaan door het Dode Meer, het Dode Meer zei door het Rode Meer, en dat wordt je in einzigste schrift van, en ze gingen am Dreieckland durch. En dan als ze er durch zijn, wat passiert dan? Dan komt het woede treedt op en ze zijn getrennt van dat leven in Egypten. Dat is wat met die geestlich passiert ist. Du bist gestorben, begraven en opgestaan in het leven. Nu als du sozusagen alleen, nu is door dat verhältnis als gebreken tussen die en zin. En dan zegt hij dit in kapitel 11, hij zegt, goed zo houd je dafür, dat je voor de zin dood bent, aber in Christus Jezus levendig voor God. Houd je dafür, dat je zijn de zin afgestorben. Houd je dafür, dat du bist dood voor alle andere vrouwen, voor alle andere mannen. Dat is een verhältnisding. Houd je dafür, dat je niet meer een verhältnis met zin. Krijg laatst nog een man, hij vertelt van zijn leven en als in zijn jonge jaren dan leeft hij een zeer schwierigheid leven en zeer hoererie en al zo'n dingen. Like, hij weer krijgt in de ruime eind hier. Dat is waar hij weer. Aber dann bekeert hij zich. Hij neemt Jezus aan. En nu trennt hij zich van al dat. Hij laat zijn vriend toch. Hij is niet meer met de toop. En nu komen zijn vrienden aan hem aan en ze zeggen, hey, like, kom maar ons met naar de bar. Like, we hebben mal waar aan zin leven. En zegt hij, hey, den man wat den John Wall wat je zeggen, dat is gestorben. Dit is nu een nieuwe John Wall. En dit is nieuwe John Wall dat je hier te God. Zo zijn we aan sluiten. En hij het weg van hen. Dat is really wat het meint voor ons, wanneer we ons van zin trennen. Dat meint eenmaal wie verloren vriend, wat ons samen waren aanslapen in zin. Dat meint dat we verloren dingen, of we traken wo gaan, of we wat immer het is. Maar weet je, dit leven, du bist nu van, du bist dood te dit leven. Dat verhältnis is je breken. Dat woede als waar het toopje komt. En du wohnst nicht mehr in Ägypten. Dat meint nicht, dat je dat niet jankert. Dat meint nicht, dat je niet eenmaal versuchen kannst. Aber das meint, dass in mijn Wesen in Christus was ich immer wieder weich von Sinn. En das wer du bist. Du bist nicht mehr das. Du bist nicht mehr dort in Sinn. Du hast nur eine Gerechtigkeit, was für Gott jährlich ist. Und weißt du, Lied, wenn wir dort verstehen können, wenn wir können lernen, dort verstehen, dann wird wir erstens viel mehr sicher in uns Leben. Wir würden Freude Christen sein. En we willen beter verstaan dat ik zie te alle tijd eruit juist te beginnen. Oh ja, ik zie nog eenmaal, ga ik nog rechte gedanken, ik doe nog zingen. Ik heb het eenmaal gezegd dat een kind Gottes, we zijn niet meer Sünder. Ik leg er niet van mensen zeggen, oh, ik zie een arme Sünder. No, du bist niet meer een Sünder als een kind Gottes. Du bist nu God zijn kind, wat eenmaal zingen deed. Du bist niet een Sünder, wat eenmaal God zijn kind is. En dat is een wereld van onderscheid tussen die beiden. En dan komen we bij kapitel 8. Hij zegt, dan is nu niets meer te verdammen aan die die in Christus Jezus zijn. Weet je, terwijl hij hier redt? Te die van kapitel 1 en kapitel 2. Die wat in Aufjäterie werden, in Hurerie, in allerhand zintige Leidenschaften. En zo vielleicht bist du von der hier und du denkst, mein Leben das so schwierig. Und ich habe so viele Dinge begonnen, du hast keine Genug mehr. Weißt du, je gratis Sinn ist, dann ist Genug immer noch gratis. Das ist, was Paulus lehrt. Hij meint nicht, dass wir sagen, so sei Sinn, das mehr liegt im Genug nach Hecht bringen. Das ist nicht sein Punkt. Aber du bist vielleicht auch von Kapitel 1. Du bist auch sozusagen von den Weltmenschen. Oder du bist ein sehr religiöser Mensch, ein sehr selbstgerechter. Du darfst die selbst abheben und am Scholler klappern, von was für ein guter Mensch du bist. Aber du bist von Gott getrennt. Weißt du was? Dann hast du nichts mehr zu verdammen und die in Christus Jesus sind. Dan zegt hij dat niet zo leven als dat Fleisch verlangt, aber als de Geist. En dit is waar het leven aankomt. Dit is onze stelling, dit is ons leven. Dit is onze stelling, dit is ons wandel. Hij zegt wieder, wenn je zo leven als dat Fleisch verlangt, moet je sterven. Aber wenn je durch den Geist dat zintelje in je dood merken, waar je leven. Hij redt hier van Wossen. Wanneer ik durch den Geist nu met alle andere frühe Schluss merke, ik heb ze van alles afgesloten, is die gestorven te dood, dat is waar je van redt. Nu dat ik in Christus zie,
Nu zie ik van zin getränt. Holt je dafür, dat je zijn zin aufgestorben. Holt je dafür, dat je zijn dood te alle Hunde Eierrechtigkeit. Wenn du bist da durchgekommen, dein Fleisch will das noch, aber du hast den Geist in dir und der kann die halten. Und so das ganze Bild, das wo wir sind ohne Gott, das wo wir sind im Glauben an Jesus Christus, aber hier zwischen, da leben wir nu. Und dort zwischen, da was wir. Und weet je, ich wünsche, ich hatte Zeit, ganz Römerbrief durchgehen, nach Paulus schreiben. Aber dort mal so einen Brief aus dem Epheserbrief lesen, die letzten 3 Kapitel. Und dort nannte er viele Dinge ab, was er niemand aufgelegt werden, nu zie ich in Christus. Nicht, dass ich da hinkomme, aber wenn ich da sehe. Und das ist sehr wichtig, dass wir das klar haben. Und so ich will dir Mut merken, dass wir das lernen, wer wir in Christus sind, und dann in der Wissenschaft für Jesus leben. Wenn das ist wichtig, dass wir für Jesus leben. Das ist wichtig, dass wir Eier aufleihen. Das ist wichtig, dass wir alle Hand Hurerie aufleihen. Das ist wichtig, dass wir alle Hand selbstsichere Dinge aufleihen. Oder dass ich Menschen hassen da. Ich soll Menschen leiden, Menschen vergeben, Menschen annehmen. Und der Liste ist meist ohne ein von Dingen, die nicht anders sind, wenn ich sie in Christus. Aber wenn wir erst verstehen, dass meine Stellung in Christus, das ist vollkommen. Meine Stellung in Christus, die ist, dass ich sie angenommen habe. Ich habe eine Gerechtigkeit, was für Gott jährlich ist. Aber in der Gerechtigkeit, nu lebe ich für Gott. Und ich weiß für ihn. Und ich weiß immer wieder weich von dem Verhältnis von Sinn. Und wir wollen denken, dort hier mein Verhältnis. Erst wie ich mit Sinn taub, sind wir sozusagen mein Lehrer, das wie mein Bruder, meine Schwester, was immer. Aber Sinn leidet mich, aber nu sehe ich gestorben, tot nu dat der Heilige Geist mich leiden. Und das war wie man lernen. Da müssen wir nennen wissen. Durch den Heiligen Geist. Na, wir brauchen nicht uns selbst alle Dinge für sich aufzuwenden. Ohne Gott seine Kraft. Weißt du, der Heilige Geist wohnt in dir als ein Kind Gottes und er will dich halten. So da in dein Leben beten, warum sein, du hast mit euer Trouble. Bet jeder Tag zu Gott oder zu den Heiligen Geist, aber bet zu den Führern und sei, halt mich von dir durch den Heiligen Geist, dass ich war erst bei 10 Tagen für ich losfliegen da. Und weet je, einmal, wenn ich ein ganz klein Petit mir Geld gebe, dann brauche ich nicht das alles sein. Ich sehe einen Mensch von der Tür aus, denke ich negativ. Wenn ich mich selbst durchschneiden und frisch backen, dann würde ich dort raus. Aber weet je, von der Tür aus sehe ich leichter an eine negative Seite als an eine positive Seite. Dann habe Gott so einen Spuß für, dann darf er meine Frau, was immer an eine positive Seite ist. Aber das schlechte Leben. Und so, besonders wenn ich mal so reich grinsen will oder so. Aber anyway, was ich jedenfalls sagen, ist, dass ich sie von der Tür aus alle an eine negative Seite. Und ich habe vielmal zu Gott gebeten, dass mir was passiert in meinem Leben, einmal ist, dass ich sie an eine negative Weise von denken, ohne dass ich das anwar. Mein Denken geht automatisch durch. Aber einmal wo ich an, ich denke, alle haben dabei so Dinge. Alle haben negative Dinge. So ich habe vielmal zu Gott gebeten. Finde ich auch, wo der Heilige Geist mich denken halten, wenn ich anfange, negativ zu denken. Und dann habe ich die Wohl zum Anwenden. Und ich kann vielleicht christliche Musik anstellen, ich kann eine Botschaft hören, oder ich kann das was gut tun, oder was immer das ist. Aber Gott bemacht mich gleich, aber er hält mich denken, hey John, du darfst nicht groß für eine negative Seite gehen. Und so, dann kann ich entscheiden, was immer das ist, mit Musik, mit was immer, dass ich positive Seite gehe. Das ist bloß ein so ein kleines Beispiel von wo wir können wachsen in unserem Verhältnis mit Sinn. So ich will den Mut merkt das klar, wir sind in Christus, gleich an dem Herrn Jesus, aber dann in der Stellung, weil wir lernen, so zu leben, dass es damit stimmt, wer wir sind. Amen. Ich würde freuen, dass ihr abstehen. Ziemlich erfuhr, Dankeschön für den Wort, Dankeschön für die Erlösung. Und ich bete, dass ihr uns lernen, was es meint in Christen, wo wir können leben, nu, von Sinn getrennt, wo wir können Dinge aufleihen, so Ehe und Selbstgerechtigkeit, all diese Dinge. Und dass wir wollen lernen, so zu leben, dass es damit stimmt, wer du sagst, dass wir sind. Wir danken dir in Jesu Namen. Amen. Das Prayer-Team ist hier fair und kann weil ich kommen für ihr Gebet. Uns hat einen guten Tag und weil wir für Gott leben.
hast du Gott, wo du versprachst. Deine Läufe sag ich nicht, die Gnade haft König. Trouble mich kommt, danach sing ich die Leute. Sag, hast du Gott, wo du versprachst. Eva, der alle Zeit. Mein Gott, das Trü von unfangbar Ding. Und wenn mir flott, da geht mir ne Häng. Ich war am Presen mit meine Kraft. Hast du Gott, wo du versprachst, deine Läufe sag ich nicht, der Gnade haft König. Trouble mich kommt, danach sing ich die Leute. Sag, hast du Gott, wo du versprachst. Was immer mal kommt, was immer passiert, als du auf der Steinhaus mein Taufe drün. Was immer mag kommen, was immer dort kost, sag hast du Gott, wo du verspreist. Was immer mag kommen, was immer passiert, als du auf der Steinhaus mein Taufe drün. Was immer mag kommen, was immer dort kost, sag hast du Gott, wo du verspreist. Sag hast du Gott, wo du versprachst. Sag hast du Gott, wo du versprachst. Deine Läufe sag ich nicht, dich nur auf kein Nein. Trouble kommt, danach sing ich die Leute. Sag hast du Gott, wo du versprachst. Sag hast du Gott, wo du versprachst. Deine Läufe sag ich nicht, die Gnade haft König. Trouble mich kommt, danach sing ich die Leute. Sag hast du Gott, wo du versprachst.